Es gibt nichts Wichtigeres als dein ewiges Heil. Hi, vielen Dank, dass du dieses Video anschaust. Das ist Sarah. Sarah ist sehr freundlich zugewandt und hat sich noch nie Gedanken gemacht über das Leben danach. Sie denkt, dass sie wegen ihrer guten Taten keine Schuld vor Gott hat. Sie betont auch, dass Gott wohl eine zweite Chance geben wird, wenn sie sich schuldig fühlen muss für ihre gewissen Fehler. Sie denkt, dass Gott bessere Gefühle gibt wegen ihrer Schuld, wenn sie vor ihm steht. Nachdem sie die Botschaft gehört hat, zeigt ihre Mimik, dass sie das Heilsangebot verstanden hat. Bitte schaue das sentimentale Gespräch an und siehe auf den Wandel in ihrem Gesicht. Bitte vergiss nicht, den Kanal zu abonnieren. Vielen Dank. Was passiert, wenn ich sterbe und komme ich in die Hölle oder Himmel? Hast du auch in diese Richtung gedacht? Also in diese Richtung irgendwie gar nicht so. Das ist, das war für mich nicht so ein großes Thema, aber ja. Viele Menschen denken, ja, wenn ich gute Person bin, ich komme in den Himmel. Bist du auch gute Person, Sarah? Ja, also ich glaube schon so, ja, ich möchte eigentlich nur das Gute für Menschen so haben, genau. Glaubst du, dass Gott existiert, ja? Ja, auf jeden Fall. Wenn wir gute Personen sind, wir gehen in den Himmel, so denken die Leute auch. Und hast du vielleicht 10 Gebote von der Bibel gehört? Also ich habe es gehört, aber ich weiß sie jetzt nicht so richtig. Kennst du 1 oder 2 Gebote? Nicht so. Okay, in Bibel geschrieben, du sollst nicht lügen, du sollst nicht ehebrechen, so in Bibel geschrieben. Sarah, hast du vielleicht in deinem Leben kleine Dinge gestohlen? Also ja, eigentlich, es geht so. Ich auch, ich habe kleine Dinge gestohlen. Wie viel Mal hast du in deinem Leben gelogen, Sarah? Oh Gott, ich glaube schon ein paar Mal, wenn ich das jetzt so ehrlich bin, ja. Ich habe auch ganz oft gelogen. Hast du vielleicht in deinem Leben deine Eltern verunehrt, zum Beispiel respektlos sein oder zornig oder und so weiter? Also vielleicht einmal, aber das habe ich dann wirklich bereut, weil ich das eigentlich so nicht gemeint habe. Wahrscheinlich, weil ich dann irgendwie so mit dem Kopf woanders war. Ja, das passiert für jeder, wir alle machen Fehler. Und hast du irgendwann mal in deinem Leben Gottes Namen als Flugwort benutzt? Oh mein Gebo-Tete sagen oder so? Also vielleicht mal so, oh mein Gott oder sowas in der Art, aber nicht so jetzt im bösen Sinne. In der Bibel geschrieben, dass Gottes Name sehr heilig und rein ist und wir dürfen nichts benutzen. Das ist Gottes Lästerung, heißt es. Und letzte Frage, hast du in deinem Leben jemanden gehasst? Ja, also eigentlich schon mehrmals, weil die Person das dann irgendwie auch verdient hat, so in meinem Sinne. Wenn wir hassen, wir sind Mörder im Herzen sind, so sieht Gott auch. So, Sarah, wenn wir sehen, ich richte nicht, ich verurteile nicht, ich habe auch gelogen, ich habe gestohlen, ich habe auch mal Fehler gemacht. Aber wir werden alle sterben einen Tag. Wir wissen nicht, wann wir sterben. Wenn du vielleicht heute stirbst, fühlst du dich schuldig oder unschuldig vor Gott wegen deinen Taten? Eigentlich eher nicht, weil ich möchte eigentlich nur gute Taten tun, aber wenn, dann tue ich das vielleicht an einem Tag mal so mich nicht gut fühlen wegen meinen Taten. Man stirbt irgendwann an einem Tag, aber ich würde mich jetzt nicht so viel schuldig fühlen, ja. Aber wenn wir ein bisschen schuldig sind, schuldig vor Gott, und was hat Gott getan damit, dass wir vor Gott nicht schuldig fühlen? Was denkst du? Was hat Gott getan? Er hat es vielleicht irgendwie, dass ich mich vielleicht besser gefühlt habe, danach irgendwie so gemacht. Du und ich machen wir viele Fehler auf dieser Erde, zum Beispiel in kommender Zeit, nächste Woche, nächstes Jahr, wir machen immer wieder Fehler. Wir sind nie perfekt auf dieser Erde. Wir machen immer wieder Fehler. Wenn wir sterben, wir fühlen bestimmt Schuld vor Gott, weil wir immer wieder Fehler machen. Und damit, dass wir, wenn wir schuld sind, damit verdienen wir Himmel oder Hölle. Was denkst du? Also, Wenn wir schuldig sind. wenn wir schuldig sind, dann könnte man eigentlich jedem noch mal eine zweite Chance geben. Also irgendwie den Himmel verdient. Es sei denn, es sind sehr schlimme Sachen. Es gibt keine zweite Chance, wenn wir vor Gott stehen, aber hier auf dieser Erde gibt es ein wunderbares Geschenk und Gnade von Gott, damit dass wir nicht vor ihm schuldig fühlen. Du und ich schuldig vor Gott, wie immer schuldig, ja. Aber vor 2000 Jahren, Gott kam als Mensch zu Menschen in Gnade. Er starb für dich und für mich, der ist Jesus. Der hat all unsere Schuld, dein Gericht
getragen. Zum Beispiel, wenn du vor dem Amtgericht bist, 10.000 Euro Schuld vor dem Amtgericht, du konntest nicht 10.000 Euro zahlen, dann dein Freund oder deine Mutter, deine Schwester, irgendjemand kommen, die zahlen anstatt dir diese 10.000 Euro. Der Richter sagt, okay Sarah, du kannst jetzt nach Hause gehen, weil dein Gerichtsverfahren werden stornieren, so sagt er, dann du kannst nach Hause gehen. So ist auch bei Jesus. Du und ich schuldig vor Gott wegen unserer Taten, aber Jesus kam aus dieser Erde, er hat unsere Schuld, dein Gericht getragen, damit, dass wir in den Himmel kommen können. Und weißt du vielleicht, was hat Jesus gesagt, bevor er starb am Kreuz, letzte Minute am Kreuz? Das weiß ich glaube nicht mehr so richtig, weil... Ist alles gut, ich sage das. Er hat gesagt, es ist vollbracht. Das bedeutet, es ist getan. Das bedeutet, Schuldgeld, das Strafgeld für Sarah und für Anil bezahlt. Das Preis ist bezahlt, damit, dass wir in den Himmel gehen können. Und wir sollen nur 2 Dinge tun auf dieser Erde, damit, dass wir in den Himmel kommen können. Das ist eine Chance, was du gesagt hast. Wir sollen vor Jesus bekennen, Jesus, vergib mir, ich bin nicht perfekt, du bist perfekt, ich bin Sünder, ich mache Fehler, aber du warst auf dieser Erde sündlos und du starbst für mich, vielen Dank, so bekennen. Und zweite Ding ist Glauben an Jesus und Vertrauen an Jesus, dass er für dich gestorben ist, dass er in den Himmel führt. Zum Beispiel, du fliegst in Zukunft nach USA oder so, plötzlich es gibt technische Probleme im Flugzeug und Pilot sagt, Sarah und wir alle müssen wir jetzt rausspringen mit Fallschirm. Wir müssen jetzt Fallschirm anziehen, sonst werden wir in 10 Minuten sterben. Und dann wirst du Fallschirm anziehen und du wirst rausspringen. Und wenn du rausspringst mit Fallschirm, du wirst mit 8 Kilometer pro Stunde auf dieser Erde landen. Wenn du mit eigenen Händen rausspringst, du wirst sicherlich sterben. Ich werde auch sicherlich sterben. So ist auch bei Jesus. Jesus kam auf diese Erde. Wir sollen ihm vertrauen wie Fallschirm. Wir müssen auf diese Erde anziehen wie Fallschirm, damit es in den Himmel führt. Wie du Fallschirm anziehst, du kommst mit Fallschirm auf diese Erde. So, wenn wir Jesus vertrauen, du vertraust Fallschirm, in gleicher Weise du vertraust auch Jesus, dann er führt in den Himmel. Das ist eine wunderbare Botschaft und das wir haben. Macht das Sinn, Sarah? Also ja, das macht schon Sinn. Das ist so, ja. Das freut mich, das macht Sinn. Gott liebt dich sehr und heute ich rede auch mit dir, weil Gott führt und er liebt und er hat unendlich dich gelebt und ich rede auch mit dir heute aus Fürsorge und ich habe auch Liebe für den Menschen und deswegen ich rede heute. Und würdest du darüber nachdenken, Sarah, was wir gesprochen haben? Auf jeden Fall, ja. Hast du Bibel zu Hause vielleicht, Sarah? Ja, ich glaube schon irgendwo. Bitte lese mal, das muss nicht verstaubt werden, ja. Und bitte lese mal und bitte vielleicht, wenn du Zeit hast am Sonntag oder so, geh in die christliche Gemeinde und höre, was Gott sagt zu dir. Dass Menschen reden, Gott redet durch Menschen und bitte höre das und das ist wunderbarer Segen auf diese Erde für dich. Okay, ja. Vielen Dank, Sarah, für das Gespräch. Ist es okay, wenn ich für dich ein paar Sekunden biete? Ja, kein Problem. Jesus, vielen Dank für diesen Tag, dass du uns geschenkt hast. Sarah und ich reden dürfen heute. Du siehst Sarah in Schule, bitte hilf ihr in Schule, dass sie gute Noten bekommt und Prüfungen, wenn sie Prüfungen hat. Und bitte hilf ihr auch, dass sie ein wunderbares Kind für dich auf dieser Erde sein kann und dass sie ihre Sünden bekennen kann und dir glauben, wie ein Heiland und Retter, dass du für sie gestorben bist auf dieser Erde. Und wir danken dir, dass du für Sarah und für uns gestorben bist. Und bitte hilf Sarah, dass sie weiter auf dieser Erde wunderbar lebt. Und bitte hilf ihr in allen Lagen und in allen Situationen. Amen. Ganz kurz, wenn du neu in diesem Kanal bist und dir das Video gefällt, leite bitte das Video weiter und bitte abonniere diesen Kanal, wo jede Woche 2 bis 3 Videos gepostet werden. Dankeschön.